Die Angst vor einer zu hohen Stromrechnung ist bei dieser Solar-LED-Lichterkette vollkommen unbegründet, denn ohne zusätzliche Stromversorgung gestalten sie so eine wunderschöne Dekoration. Die beiden Lichterketten lassen sich einzeln abnehmen. Auf jeweils 12 Metern Länge funkeln insgesamt 204 weiße LEDs um die Wette. Die Solareinheit können Sie fest an der Hauswand montieren oder mit dem Erdspieß einfach in den Boden stecken. So lädt der integrierte Akku tagsüber auf. Bei Dunkelheit schalten sich die Lichterketten dann automatisch ein, ohne Stromanschluss und hohe Energiekosten. Sollte die Sonnenenergie mal nicht ausreichen, können Sie die Lichterkette jederzeit mit einer Steckdose verbinden. Ob an Weihnachten oder bei der Sommernachtsparty. Die verschiedenen Leuchtprogramme rücken die Umgebung das ganze Jahr ins rechte Licht. Setzen Sie gezielt Lichtakzente ohne Ihre Haushaltskasse zu belasten. Übrigens gilt das auch für den Anschaffungspreis.